Auf Gott zu vertrauen. Amen. Auf Gott zu vertrauen. Parole moko ya encouragement na vie ya biso bana na Nzambe. Ein Wort für uns Kinder Gottes. Au moins ceux qui te perdent confiance na Nzambe, auf Gott verlieren, tokokomana tokoyeba lisusu ndenge ya kosala te liboso ya présence na Nzambe. Dann wissen wir nicht mehr, wie wir uns verhalten sollen vor seiner Gegenwart. Aber die Bibel versichert uns, wir sollen auf Gott vertrauen. Es ist ein Wort, das ist verpflichtend. Jedes Kind Gottes, jeder Diener Gottes, er muss auf Gott vertrauen. Wir können nicht auf Menschen vertrauen. Aber wir sollen auf Gott vertrauen. Weil wenn wir auf ihn vertrauen, dann sind wir versichert. Amen. Wenn wir auf Gott vertrauen, awa na mukanda na Esaïe maloba oyo nkolo aza kotalisa Jesaja, da spricht der Herr. Esaïe 41. Jesaja 48. Maloba oyo prophète Esaïe aza kotalisa libota ya bana na Nzambe. Jesaja 41. Ete Israël esengeli atia elike pa ina Nzambe. Israel soll auf den Herrn vertrauen. Akoki kozala na kobanga ta mokete. Sie dürfen keine Furcht haben. Parce que ayebi ete Nzambe aza pene na ye. Herr ist mit ihnen. Aber das Wort am heutigen Tag, damals war es für sie, aber heute ist es für uns. Also wenn wir dieses Wort lesen, sollen wir nicht den Namen Israel dahin tun. Mach deinen eigenen Namen dahin. Sag ich, soll auf Gott vertrauen. Ich, als Diener Gottes, als Kind Gottes, soll ich keine Angst haben. Halleluja. Warum? Weil ich auf Gott vertraue. In Jesaja 41, Esaïe 48, 41, 8 jusqu'à 10. 8 bis 10. Je lis au nom de Jésus. Moi, toi, Israël, mais toi, Israël, mon serviteur Jacob, que j'ai choisi, race d'Abraham, que j'ai aimé, toi que je pris aux extrémités de la terre et que j'ai appelé d'une contrée lointaine, à qui je dis, tu es mon serviteur, je t'ai choisi et je te rejette point. Ne crains rien car je suis avec toi. Ne promène pas de regard inquiet car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours. Je viens à ton secours. Je te soutiens de ma droite triomphante. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Awankolo azali ko rappeler na basali na ye. Tashkumisi moko ya mtuya. Sagt etwas Wichtiges. Halleluja. Halleluja. Warum hat der Herr so gesprochen? Parce quelque part, weil er hat gesehen, irgendwo, sein Volk hatte irgendwo in Unruhe. Und sie haben gesagt, der Herr hat uns verlassen. Der Herr hat uns im Stich gelassen. Aber da verspricht er ihnen schöne Verheißungen. Er sagte, du Israel, auf Gott zu vertrauen. Halleluja.
er spricht, ich Gott hab dich erwählt. Du bist das Volk meines Knechten Jakobs. Denn ich habe dich vom Ende der Erde ergriffen. Und ich sprach, du bist mein Knecht. Ich habe dich auserwählt und nicht verworfen. Halleluja. Amen. Der Herr spricht diese Worte, um sein Volk zu versichern, jedes Mal, dass sie wissen sollen, ich habe einen Gott. Er sagte, ich Gott, da wo ich dich aufgegriffen habe, das wusste keiner. Ich Gott, der dich erwählt hatte, ich wusste, etwas muss in dir passieren. Ich wusste, dass du ein Kind der Verheißung bist. Auch wenn du weit weg von mir warst, auch wenn du weg von Gott gekommen bist, durch deine Sünde, aber ich Gott, meine Augen haben dich gesehen. Halleluja. Und das ist das alte Israel. Und das heutige Israel bist du und ich, die das Wort empfangen. Und darum sagte ich, wenn wir dieses Wort lesen, sollen wir uns an dieser Position versetzen. Auch wenn wir beten, sollen wir uns in dieser Position versetzen. Sagen, Gott, du hast mich aufgesucht. Da wo ich gewesen bin, du hast mich geholt. Und du hast mich heute an diesem Ort gebracht, wo ich heute bin. Und du sagtest, ich bin dein Knecht. Ich bin erwählt von dir. Und du hast mich nicht verworfen. Amen. Halleluja. Amen. Und warum hat dies Gott getan? Weil er wusste, Israel wird nur seine Errettung durch Gott bekommen. Weil sie wussten, er wusste, Israel, das heutige Israel ist unsere Hilfe wird bei Gott, von Gott kommen. Unsere Hilfe wird von keinem anderen kommen. Weil die Hilfe von Gott kommen wird. Darum sagt uns die Bibel, Israel doit mettre confiance à l'Éternel. Vertraue auf den Herrn. Halleluja. Es ist verpflichtend. Sagt jemand, er mag, er will. Oder du willst selber nicht. Aber Gott sagt uns, es sollte sein, dass wir auf ihn vertrauen. Halleluja. Auf Gott zu vertrauen. Du musst diesen Gott kennen. Wie ist er? Wie wirkt er? Halleluja. Amen. Aber das, was wir denken, das denkt nicht Gott. Jedes Mal erinnert er an seine Verheißungen. Er weiß, dass Israel hatte irgendwo aufgehoben. Und er hat ihnen Verheißungen gegeben. Und damit sich die Verheißung erfüllt, muss Israel sein Vertrauen mit Gott erneuern. Halleluja. Amen. Er sagte, du Israel, ich Gott, ich habe dich nicht verworfen. Halleluja. Amen. Ich Gott, habe dich nicht verworfen. Halleluja. Amen. Manchmal fühlen wir, ich kann nicht mehr. Ich bin am Ende. Sieht mich eigentlich Gott? Hört mich eigentlich? Ja. Gott hört. Wir sollen auf ihn vertrauen. Und wer auf Gott vertraut, er wird nicht müde. Halleluja. Er wird nicht müde. Auch wenn es heute nicht klappt. Du läufst weiter. Auch wenn du heute nicht erhalten hast. Ich vertraue trotzdem auf Gott. Auch wenn ich heute nicht sehe. Ich
vertraut trotzdem auf Gott. Warum? Weil Gott, er hat seine Verheißungen gegeben. Es gibt Sachen, die erfüllt werden. Halleluja. Amen. Wir schauen die Zeit. Aber Gott, er schaut unsere Herzen. Halten wir uns an ihn oder nicht? Manchmal sind wir entmutigt. Halleluja. Manchmal denken wir, nein, das wird nicht klappen. Halleluja. Aber Gott sagt zu uns, wir sollten. Es ist eine Verpflichtung als Kind Gottes. Jeder, der Gott kennt, jeder, der ihn anbetet, es sollte sein, dass er auf Gott vertraut. Halleluja. Wir sollen nicht auf Menschen vertrauen. Vielleicht schauen wir, seitdem wir gebetet haben, es funktioniert nicht. Nein, das sollte nicht klappen. Wir gehen weiter, weil wir wissen, wir haben jemanden. Halleluja. Amen. Wenn wir Menschen haben, dann werden wir entmutigt. Aber wenn wir Gott haben, wir werden auf Gott vertrauen, dass Jesus kommt. Wenn Gott uns nicht darum beschützt, werden wir uns an ihn richten und wir werden auf ihn vertrauen. Darum sagt uns die Bibel, der Herr sagt, Israel, vertraue auf Gott. Halleluja. Halleluja. Israel, Halleluja. Und das heutige Gebet auf Gott sagt, ich Gott hab dich erwählt. Hier ist nur Gott. Halleluja. Weil viele haben nicht diese Gnade erhalten, Halleluja. weil sie nicht erwähnt wurden. Derjenige, der erwähnt wurde, wird hier bleiben. Weil Gott hat ihn aufgesucht, wo er war. Und er hat ihn in sein Haus gebracht. Halleluja. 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 Diese Gnade und er noch nicht erwähnt. Halleluja. Amen. Du bist erwählt. Du musst wissen, du hast die Verheißung Gottes in dir. Halleluja. Amen. Gott hat dich nicht umsonst erwählt, weil er hat eine Verheißung, die er erfüllen muss in deinem Leben. Und darum versichert er uns, wir sollen keine Angst haben. Halleluja. Amen. Kann es seitdem ich sag nicht seit wann. Du halt dich an Gott. Amen. Halte dich an Gott. Sikoyo kobanga te nazali na yo kozala motema likolo te pamba te nazali nzambe na yo na yei kolendisa yo na yei kosalisa yo na kobatela yo na nguya na ngai loba amen. Amen. Ich Gott spreche, kozala no motema likolo te hab keine motema ezalaka likolo wenn dein Herz so ist, wenn du nicht am Halten bist. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Nzambe ayebi Gott weiß, itema na biso. er kennt unsere Herzen. Darum müssen wir um seine Hilfe erbitten. Herr, bitte hilf mir. Helf meinen Glauben, dass ich mich an dich finde. Bitte unterstütze mich, damit ich nicht falle, Herr. Ich vertraue auf dich. Bitte beschütze mich. Halleluja. Amen. Wenn wir auf Psalm 23 was in Vers 4 Yahweh ata soki nazali kotambola na kati na molili ya somo nakoki kobanga eloko te pamba te otambolaka nzela moko na ngai olakisaka ngai nzela obatelaka ngai na makama nyonso. Amen. Amen. Schaut, wo wir auf den Herrn vertrauen. David sagt, Herr, auch wenn ich wandere durch den Tal der Todesschatten, auch wenn die Wege, die ich wandere, die nicht gut sind, Halleluja.
Halleluja. Er mich nicht fürchten. Warum? Denn ich habe jemanden, der Herr wird beschützen. Der Herr wird mit mir sein. Halleluja. Amen. David, seht ihr David? Als er diese Worte sagte, in der Position, wo er sich befand, wenn du kein Kind Gottes bist, dann lässt du dein Glauben sein und du aber er sagte, nein, auch wenn ich in Tod und es vor mir ist, aber etwas, ich weiß, ist du Gott, du wirst mich beschützen. Gott wird mich nicht allein lassen. Gott, du wirst mich beschützen. Mich allein lassen. Halleluja. Amen. 31. Bible za koloba yoy 40-31. Also Psalm 40. Na Yahweh bazwaka makasi ya sika ndenge kombe alembaka te kopomwa bango pe bakimaka mbangu pe balembaka te bakendeke mosika pe bakweyaka te. Halleluja. Batuka ko bazotia motema epai na Nzambe. Diejenigen, die auf Gott vertrauen, Bible lobi die Bibel sagt, bakolemba te. sie werden nicht müde, ndenge tozoloba wana ke baza toujours makasi. Durchgehend stark. Baza toujours makasi. Sie sind durchgehend stark. Halleluja. Halleluja. Yango toza kotala na mukanala na Exode kuna tango bana Israel baza kokatisa mai. Als wir sagen, Kinder Israels über das Wasser, durch das Wasser gegangen sind, basilaki espoir. Sie wurden müde und ihre Hoffnung ist entgangen. Und der Herr wusste, sie wussten, sie haben eine Verheißung. Halleluja. Und der Wille des Herrn war, dass sie sich an ihn binden. Auch wenn es hinter ihnen gerade Stress gibt. Aber die Augen sollen nach vorne gehen. Weil der Herr wusste, wenn der Schmerz kommt, die Feinde kommen, der Herr wusste, wie ein Weg für sich gehen wird, damit er seine Kinder beschützt. Darum sehen wir, als Israel durch das Meer da kam es eine unmögliche Situation. Und Gott wusste, hier, damit sich ein Weg entsteht. Amen. Israel muss auf Gott vertrauen. Kinder des Lichtes, vertraut auf Gott. Wenn wir Gott vertrauen, dann ist Gott in der Lage, neue Wege zu öffnen. Amen. Und wenn sich dieser Weg öffnet, dann ist es, damit sich die Feinde schämen. Amen. Wenn der Herr einen Weg für dich öffnet, wenn der Herr eine Tür für dich öffnet, es ist nur für dich. Amen. Weil du ein Kind der Verheißung bist. Weil du ein Kind der Versprechungen bist. Gott wird nicht wollen, dass sein Kind in Scham gerät. Er wird einen Weg machen, um zu zeigen, auf den du vertraust, er liebt niemand. Amen. Wenn er sagt, fürchte dich nicht, dann werde ich mich nicht fürchten, weil ich weiß, er ist in der Lage, er wird alle notwendigen Mittel ergreifen, damit sich ein Weg öffnet, damit du und ich vorbeigehen können. Damit Israel, die auf ihn vertrauen, vorbeigehen können. Halleluja. Und die Frage ist, vertraust du auf Gott? In allem. In allem. Sei es dein spirituelles Leben oder in deinem physischen Leben. Vertraust du auf Gott? Amen. Wenn wir auf Gott vertrauen und wir sind versichert, Halleluja.
weil ich jetzt auf dem Herrn vertraue, werde ich eines Tages diese Freude empfangen. Amen. Halleluja. Amen. Und wie wirkt der Herr? Yoka Bible verset 11. Ya solo. Batu oyo nyonso bazali koluka kosala yo mabe. Bakoyoka soni. Pe bakosambwa. Banguna na yo bakokoma biloko pamba. Loba amen. Amen. Loba amen. Amen. Abete ba oyo nyonso balukaka yo. Alle, die dich aufsuchen kommen. Halleluja. Amen. Halleluja. Batu nyonso. Alle. Alobi teke no soki mama na yo. Oh, man sagt nicht, oh, deine Mama, Lokola boti yo. weil sie dich auf die Welt gebracht hat. Weil, guck mal. Halleluja. Ja. Oh Halleluja. no. Oh nein. Azande kuna yo. Das sind deine Geschwister. Ihr seid aus einer Familie. Die Bibel sagt, Ya solo. ja, Batu nyonso oyo bazali koluka kosala yo mabe. alle, die bakoyoka soni. werden Amen. in Scham verfallen. Lobake bazoluka na bango yo te. Sagt, sie suchen dich nicht. Lobake bazoluka na bango yo na ndenge mabe te. Sie suchen dich nicht. Mais im bösen soki- Sinne. Aber Mutu nyonso ayebi. jeder, der weiß, Ezala tata na. das ist dein Vater, Ezala mama. deine Mutter, Ndeko na yo. deine Geschwister, Leki na yo. deine Kamarade liebe Geschwister, na yo. deine Freunde, Oh soki nani. oh, wer auch Oh immer, muninga famille. oh, ein Freund der Bible Familie. englobe batu nyonso. Die Bibel hat alle hineingesetzt. Diejenigen, maloba ya mabe. die Böses über dich sprechen. Mpona yo Israel. Über dich, Israel. Yo oza mwana bilaka. Du bist das Kind der Oza Verheißung. mutu bayoka te. Man sucht dich nicht Yo aus. zonga na Nzambe na bapromese na ye. Geh zu Gott mit den Ete yo Verheißungen. Nzambe olobaki. Du sagst zu Gott, Ba du oyo hast gesprochen. nyonso. Bazoluka kosala ngai mabe. Die, wo Bündnis suchen für mich, sie werden Amen. sich schämen. Halleluja. Amen. Bakoyoka soni. Sie werden sich schämen. Oyebi Nzambe Der Herr, akomisaka banguna vraiment tina suka. führt die Feinde zum Ende. Batu ya mabe akomisaka bango na suka. Führt die bösen Menschen zum Ende. Soki tozongi na mokanda na Exode tozotala. Wenn wir in Exod, Israel bazolanda ye na banguna na bango. Israel wird von seinen Feinden Bango bakanisaki ete sie dachten, lokola bazalaki bahumu na bango, weil sie ihre Sklaven bazalaki kosalela bango, und ihnen gedient haben, donc baza na droit kutu te sie haben kein Recht, ya koloba. etwas zu Or sagen. bayebaki te Aber sie wussten nicht, bazalaki na Nzambe. Nzambe oyo amemaka bango na Egypte. und dieser Gott, der sie nach Israel Apesaka bango führte, bapromese. hat ihnen Verheißungen geschenkt. Apesaka bango bilaka. Und er hat ihnen Versprechen Atiete ata geschenkt. moke kuna Und er sagte, auch wenn ihr Kai dorthin Nzambe. geht, er Gott, nabwaki bino te. hat sie nicht gelassen. Nabosana bino Und te. ich habe euch auch, Nayebi ich weiß, ke bato moko bakendaka bohumu. es gab welche, die in Gefangenschaft geraten Pe sind. nayebi Und ich weiß, ete mokolo na bango soki ekoki. wenn ihre Zeit gekommen Bato ist, wana bakozonga. diese Leute werden zurückkommen. Nzambe ayebaki makambo wana. Gott wusste das. Ayebaki ete Israel Er wusste, dass esalaki Israel na promese ya Nzambe. eine Versprechung Gottes Alors in makambo wana sich trägt. esengelaki ekokisa. Und diese Verheißung musste Bongo ntango geschehen. makambo wana ekokisami. Und als es Nzambe alobi passiert ete no. ist, sagte Gott, nein, Lelo bino bozoleka. ihr geht jetzt vorbei, Banguna balobi no. aber die Feinde sagen, Tokolanda nein, bango. wir werden sie suchen. Ata kutu basali ndenge Auch nini. wenn sie dies tun, Tokolanda bango. sie Soko suchen. babosanaki ete. Aber sie haben vergessen, Nzambe afungulaki nzela. Gott hat einen Weg geöffnet. Ezalaki uniquement mpona peuple Israel. Es war allein für das Königreich, Halleluja. für Ndeko na ngai Israel. soki Nzambe afunguli nzela Wenn mpona yo. Gott für dich einen Weg öffnet, Eza teke diable moko azolanda na nsima mpo dann aleka ist na nicht der nzela wana. Teufel, der nur dich Halleluja. hinterlässt, damit er an diesen Weg vorbeigeht. Halleluja. Amen. Soki Nzambe afungulili yo porte. Wenn Gott für dich eine Tür öffnet, Ezalaka mpona bato nyonso te. ist es nicht für alle, Lolenge asalaki na peuple Israel. so wie es fürs Volk Israel gemacht Nzela hat. oyo afungulaki. Den Weg, der er Ezalaki geöffnet kaka mpona bango. hat, ist nur für sie gewesen. Halleluja. Banguna batiaki teti. Und die Feinde, sie waren stur. Tokolanda Wir bango. werden sie verfolgen. Wir Tokokende. werden gehen. Tokolanda Wir bango. werden sie Esuka nango folgen. tozomona ete. Aber das Ende
Ende der Geschichte, Gott hat sie vernichtet. Halleluja. Amen. Halleluja. Die Bibel sagt, sie werden beschämt sein und sie werden untereinander in Diskussion geraten. Das wird die Deklaration sein im Monat April. Im Monat April. Jeder, wir alle, wir werden diese Deklaration sagen. Wir werden sagen, Gott, jeder, der mich verfolgt, jeder, der mich folgt, Halleluja. Amen. der, wo das Böse für mich will, der, wo mich jedes Mal folgt, Halleluja. Amen. die werden zu Gott sagen. Sie werden in Streitereien Halleluja. Amen. Amen. Halleluja. Amen. Mois d'avril. In Monat April, jeder, der Feind ist, in meiner Familie, da wird eine Uneinheit sein. Halleluja. Amen. Halleluja. Das ist das Wort Gottes. Gott hat in das Volk Ägypten Unruhe gebracht. Aufgrund ihrer Sturheit. Das Wort Gottes, es kommt nicht umsonst aus dem Wort. Wenn das Wort kommt, dann ist Gott möchte etwas tun. Und jeder, der hinter dir sein will, das ist deine Deklaration. Wir werden es aussprechen. Wir werden zu Gott sprechen. Unsere Feinde werden in Unruhe geraten. In April. Amen. Amen. Jeder, der Feind ist, sie werden verschämt sein und in Uneinheit. Halleluja. Amen. Banguna na yo bakokoma biloko pamba. Bakokufa. Okoluka bango. Kasi okomona bango lisusu te. Ya solo bato bazali kobundisa yo. Bakokoma biloko pamba pe bakosila pamba te. Ngai Nzambe na yo nakosalisa yo. Loba amen. Amen. Hallelujah. Amen. Nzambe alobi. Ngai Nzambe. Gott, Ngai Nzambe. ich Gott, Ngai Nzambe na yo. ich Gott, Nakosalisa yo. werde dir Hallelujah. Amen. Bolanda. folgt. Boya. Kommt. Kasi boyebe te. Aber ihr müsst wissen, Nzambe na biso alobi ete. Gott sagt, Nakobatela. ich werde beschützen Basali na ngai. meine Diener, Ba oyo nga naponaki. die ich erwählt habe. Eske eza ba oyo Nzambe aponani si? Gibt es hier welche, die erwählt Eske sind? eza ba oyo Nzambe akendeki koluka? Gibt es welche, die Gott aufgesucht Eske eza hat? ba oyo Nzambe abenga? Gibt es welche, die Gott berufen hat? Eza ba oyo Nzambe akendeki koluka na bisika bazalaki? Gibt es Leute, die wo Gott geholt hat, wo sie waren? Wir werden aufstehen. Totelemi tolingi kobondela. Wir werden beten. Halleluja. Ba oyo Nzambe akendeki koluka.